Seit dem 25.05.2018 gilt die neue Datenschutzgrundverordnung. Dazu haben wir in Camin Futura Anpassungen vorgenommen. Neu hinzugekommen ist der Button Datenschutz in unserem neuen Adressmodul. Hier können Sie die Herkunft der Daten hinterlegen, wann die Daten angelegt wurden, zu welchem Verarbeitungszweck diese hinterlegt wurden und es kann eine Löschfrist eingetragen werden. Unter dem Punkt Einwilligungen können Sie anhaken, für was Sie eine unterschriebene Einwilligung zurückbekommen haben. Zusätzlich haben Sie die Möglichkeit, über den Button Verwalten weitere Verarbeitungszwecke und Einwilligungen zu hinterlegen, welche dann in jeder Liegenschaft im Bezirk ausgewählt werden können. Diese Punkte können sowohl für die hoheitlichen Tätigkeiten als auch für die freien Tätigkeiten hinterlegt werden. Als letzten Punkt können Sie aus dieser Maske ein Auskunftsschreiben für Ihren Kunden erzeugen, indem Sie den Kunden darüber informieren, welche Daten Sie zu seiner Person zur Verarbeitung haben. Des Weiteren haben Sie die Möglichkeit, ein Verzeichnis von Ihren Verarbeitungstätigkeiten zu erstellen und technische und organisatorische Maßnahmen zu hinterlegen. Dazu gehen Sie auf den Button QM/UM und klicken dort auf F4. Wenn Sie unter den Reiter Berichte auf F4 klicken, finden Sie in dem Unterreiter Briefe weitere Formulare zur DSGVO. Das waren die Neuerungen in Camin Futura zur Datenschutzgrundverordnung.